Winter, ein Gedicht von Matthias Claudius. Der Winter ist ein rechter Mann, kämpft es nun auf die Dauer. Sein Fleisch fühlt sich wie Eisen an und schallt nicht süß noch sauer. Wenn Steine und Weifel Frost zerbricht und Teich und Seelen krachen, das klingt ihm gut, das hasst er nicht, dann will er sich totlachen. Sein Schloss von Eis liegt ganz hinaus, beim Nordpol an dem Strande. Doch hat er auch ein Sommerhaus im lieben Schweizer Lande. Da ist er denn bald dort, bald hier, gut Regiment zu führen. Und wenn er durchsteht, stehen wir, sehen ihn an und führen.